Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich habe gedacht, ich nehme einfach mal auf, wie ich da das Western Camp spiele. So Kisten suchen, Aufgaben machen, das Rennen machen und so weiter. Ja, es kann sein, dass es ein kurzes Video wird. Oder je nachdem, ich weiß noch nicht, wie lange das wird. Das mache ich auch noch schnell. Lagerfeuer, Picknick, Tribüne und Pferd. Okay. Gut, dann geht es da hinten zu den Pferd. So, da gibt es nichts zu machen, das ist gut. Durch den Kackhaufen durch. Nice. Wie, ich habe schon alles? Hä? Ich bin doch weder bei der Tribüne noch beim Lagerfeuer gewesen. Okay, auch gut. Sag ich nicht nein. So, einmal zum Josh. Das da abgeben. Gut. Also, was haben wir da? Was für die Pferde? Aber nein, nicht der abenteuerlustige Hund. Den habe ich letztes Mal nicht gefunden. Gut, dann machen wir nur die beiden. Vom Fährmann. Der Spiritfarer. Okay, einmal Wasser geholt und jetzt geht's wieder retour. Aber muss ich da zweimal Wasser abgeben oder nur einmal? Okay. Ein Esel. So, ah, der folgt mir. Tipptopp. Bringen wir dich auch schnell dahinter. So. Den Gold tue ich jetzt gerade nicht sammeln. Weil ich habe über 9000 Gold. Ich habe keine Ahnung, wie ich das geschafft habe. Ich habe letztes Jahr alles an einem Nachmittag gemacht. 7000 Gold gesammelt. Und dann vor ein paar Tagen auch wieder 4000. Und ich habe noch 2000 von letztes Jahr übrig gehabt. Und das geht. Boah, ich bin so schlecht in Mathe. Ja, plus einfach so random ein bisschen gesammelt. So, da liegt einfach das Paket rum, okay. Ja, der Esel ist aber schon mega herzig. Oh. So. Hätten wir das? So. Also, dann muss ich das da hinten wo anbringen. Ah, zum Josh. Gut. So, das wäre jetzt schon beide gewesen. Jetzt habe ich nur noch die da mit dem Hund. Aber die kapiere ich nicht. Gut, dann einmal das Gold umtauschen. Für ein paar Marken. Ich habe 49. So. Tack, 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 tack und tack. Jetzt habe ich 64. Nice. Dann kann ich das ein Training machen, wo ich nicht gerade die Beste dabei bin. Und vielleicht finde ich unterdessen noch ein paar Kisten. Wenn ich mal irgendwie dahinter gehe. Ist da vielleicht etwas? Hui! Nein, natürlich nicht. Hoppala! Einmal abgehoben. Nice. Okay, finde ich da irgendwo eine Kiste? Okay, zumindest da nicht. Ich bin so hinten drin da mit der Kiste. Ich bin gerade mal bei 10. Und morgen endet die erste Woche. Kurz Matschrennen. Vor allem, es gibt 6 Marken. Bei anderen Fest-Events gibt es viel weniger. Also pro Rennen. Hoppala. Ich finde da die Western-Musik so toll. Es erinnert mich ziemlich an ein Western-Spiel, wo ich mal ziemlich gesuchtet habe. Ah, da ist das Ross. Oder eher das Smoothie. Na komm jetzt. Ich bin doch sonst nicht immer so. Hä? Schön im Zickzack. Nice. So, komm jetzt. Nein, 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 nicht rückwärts. Nein! Was wird das? Nein, Hilfe! Hilfe! Ach komm jetzt. Okay, ich schaff's nicht. Ich komm da nicht durch. Komm, komm jetzt. Komm, komm, komm. Nein, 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 bitte nicht. Nein, nein! Ich bin so kurz davor gewesen. Ich hätte es fast geschafft. Ja, das schaffe auch nur ich. Einfach rückwärts reiten. Im schnellen Galopp. Oder ist euch das auch schon mal passiert? Oder bin ich da die Einzige? Ich weiß nicht, wieso ich gerade so schlecht bin. Selbst prophezeit, weil ich gesagt habe, dass ich nicht gut in dem Rennen bin. So, jetzt aber nicht mehr so zickzack. So schön. Genau so sollte es sein. Perfekt. Und ich has. Yes. Aber schade, dass das Rennen nicht da dazu zählt, zu den Rebellen, um die überzeugen. Das finde ich schade. Gut, und jetzt ab auf die Suche nach Kisten. Also ein Ross habe ich noch holen. Warte schnell, das war unter dem Haus gewesen, oder ist da oben noch irgendetwas? Okay, was willst du? Schaufel, ich war im Norden der Starshine Ranch. Ja, das kann ja überall. Warte, Norden, das wäre da. Da irgendwo. Okay, mal schauen, ob ich den finde. Da ist nämlich das eine Ross. Das hole ich jetzt gerade. Ich kann das mich begleiten. Ja komm, das Gold hole ich jetzt einfach schnell. Obwohl ich zu faul dafür bin. Ich bin da nicht gerade die Beste. Meistens verkacke ich es ganz am Schluss. Wie da zum Beispiel. Da oben bei der Rennen ist einmal gern etwas. Oh, ich höre Kiste. Yay, Kiste. Ich glaube, da der Berg zählt nicht dazu. Da bin ich nämlich mal aufgegangen, wo ich Kisten gesucht habe. Da ist nochmal ein Ross, sorry. Also der Norden, der müsste ja da sein, wo ich gerade bin. Moment, das macht doch voll keinen Sinn. Der Norden ist da, wo ich gerade bin. Okay, meine Logik. Da ist eine Kiste! Ah, wie toll! Yes! So, wie viele Marken habe ich? 76. Okay, also dann wäre ich jetzt bei zwei Kisten und es gibt fünf insgesamt pro Tag. Das ist nur mal jemand. Wird zuerst nicht der Wolf loswerden. So, was willst du? Hallöchen. In der Nähe von der Bärenhöhle. Ah, da weiss ich, wo die ist. Mehr oder weniger. Und so springe ich die Rösser retour. Sind wir beide da? Gut. Es ist schon passiert, dass mir die Rösser irgendwie nicht gefolgt sind. Und dann geht man da an, will abgehen und dann kommt so: "Wo ist das Pferd?" Und ich habe mir nur so gedacht, ja, das frage ich mich auch gerade. Also jetzt hätten wir einmal nördlich von der Starshine Ranch die Schaufel und in der Nähe von der Bärenhöhle etwas anderes, was ich jetzt nicht gelesen habe. Okay, und was findet ihr da? Okay, was bringt das? Komme ich da etwas über? Ich liebe diesen Ort. Seine Freunde zu sehen und das. Ich mag die Schule. Und nein, ich hab die Schule so gehasst. Aber ich habe auch meine Gründe. Was finde ich an dem Besuch auf der Ranch am schönsten? Eigentlich die Rancharbeit, weil es gibt Spieler-XP. Aber komme ich jetzt da irgendwie Sommermarke über, oder? Wieso habe ich das jetzt gemacht? Soll ich? Ah, tatsächlich. Cool. Und da ist. Ja, ist gut, ist gut! Boah, wie unfair ist das gerade gewesen? Dann gehe ich noch zu den Wölfen. Und schaue, ob dort noch eine Kiste ist. Oh, da ist noch ein Pony. Cool. Hello. So, noch spontan ein Pony gefunden. Gut, dann mal schauen, weil gestern hat es nämlich bei den Wölfen so eine Kiste gehabt. Jetzt werde ich mal schauen, ob es heute auch wieder eine hat. Oh, da hat es ja nochmal den Esel. Dann habe ich ja fast alle. Ich habe keine Ahnung, wie viele Tiere es da gibt bei der Fundsachen-Quest. Und wenn ich schon da bin, gebe ich gerade noch das Ross ab. So, das sind jetzt drei. He? Mal schauen, ob da irgendetwas ist. Ah, ich höre Kiste. Nice. Und wo ist die? Wo ist die Kiste? Da. Okay, aber die Schaufel. Ne, warte. Die Schaufel könnte da theoretisch sein. So, und ich glaube, ich habe jetzt noch ein Level Up. Ja, ein Level Up. Yay, der Nova Key ist Level 9. Ich freue mich jedes Mal beim Level Up. Wuhu! Okay, weiter geht's. Vielleicht hat es da noch irgendetwas. Oh, da ist die Schaufel. Ja, ist gut, jetzt lauf weg. Oh! Gut, ich habe die Schaufel gefunden. Das ist perfekt. Wo ist der Typ jetzt schon wieder gsi? Oh no, wo ist der gsi? Ich glaube, der war irgendwo da oben gsi. Kann das sein? Ich habe so ein Siebbirn. Das ist unglaublich. Ist der nicht da oben bei dem Gebäude gsi? Da irgendwo? Da? Oh, ich habe ihn gefunden. Yes. Meine Schaufel! Was habe ich jetzt für bekommen? Okay, zurück zu der Starshine Ranch. Ich habe zwar nicht alles gefunden, aber das ist jetzt nicht so schlimm. So, was haben wir da Schönes? Das will ich eben auch noch vollständig haben. Raues Wild, Leder, Western Zeugs. Das Blau finde ich eben auch noch schön. Das da unten. Es geht. Gut, dann würde ich sagen, es wäre es für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich konnte ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.